Sag mal, geht's noch? Ja, ich weiß, ich sehe ganz furchtbar aus seit der Hochzeit. Ich bin ja auch so unglücklich und ganz, ganz doll verzweifelt. Ach, äh, übrigens, nur fürs Protokoll. Ist mir herzlich egal, was du mir sagen wolltest. Das ist mein Parkplatz. Da hättest du ein bisschen schneller sein müssen. Nächstes Mal vielleicht nicht so lange zögern. Einfach einschlagen. Handbremse.